Martin und herzlich willkommen zu Ben and Ed. Das Game will ich ehrlich gesagt schon seit Ewigkeiten spielen, aber irgendwie bin ich nie dazu gekommen. Weil es ist völlig abgedreht und ziemlich lustig. Aber was laber ich da lang um? Schauen wir es uns doch einfach an. Logischerweise hat das Game auch eine Story, aber das interessiert uns überhaupt nicht. Also, ich fasse euch halt schnell die Story zusammen. Schau, wir sind der Ed, der Zombie-Dude hier. Ein ziemlich hübscher Keib. Und der Ben ist so ein kleiner Dude und wir sind irgendwie mega gut befreundet gewesen. Und dann ist der creepy Motherfucker hier im roten Anzug auftaucht und hat ihn, glaube ich, entführt oder so. Ich weiß nicht genau. Auf alle Fälle müssen wir jetzt mit dem Ed hier rumsäckeln und Shit erledigen. Keine Ahnung. Schau mal, wie lustig der läuft. Also schau, da können wir auch so rumschleichen. Was ist da in? Alter, was habt ihr im Maul? Also, da kann ich noch hüpfen. Ich kann rollen, das kommt auch ziemlich geil. Gut. Das Game dunkt mich gar nicht so schwer. Was mache ich da? Alter! Der hat gerade seinen Kopf abgenommen. Kann ich da irgendwie schmeißen? Ich kann meinen Kopf umschießen. Ah, schau, jetzt müssen wir das hier anwenden. Und zwar muss ich den hier nehmen. Und ich kann dort schießen. Nope. Alter, trifft doch die blöde scheiß Grinte rein. Gehen wir mal näher an. Hopp! Yes! Und was muss ich jetzt hier machen? Ah, schau jetzt kann ich hier auf den Knopf und dann geht die Tür auf. So, schau, jetzt ist die Tür auf und jetzt kann ich hier wieder zum Körper und tada! Immerhin schon mal einen Checkpoint erreicht. You made it! Schau jetzt, das sind wir! Ich glaube, du musst auch hure schnell sein. Also du solltest das Ganze auch einigermaßen auf Zeit machen. Ach du Scheiße, da hat Sägeblätter! Da hat man meine scheiß Füße abgehackt! Wer braucht schon Füße? Wir krabbeln einfach weiter. Wir schaffen das schon. Ach du Scheiße, da musst du ja mega schnell hüpfen. Fickt euch die Sägeblätter. Alter, was ist das für ein kranker Scheiß eigentlich und überhaupt? Schaut jetzt, das Hühnchen. Ach du Scheiße, da wird's ja noch viel schlimmer. Du hast riesige Sägeblätter und die wollen die Füße abhauen. Schleichen, schleichen. Das kann ich gar nicht machen. So viel spannender wie die Olympiade, die im Moment in Rio läuft. Ich hoffe einfach, dass sie dort auch nicht so riesige rotierende Messer haben. Obwohl, das würde vielleicht einmal den Hürdenlauf ein bisschen spannender machen. Schau mal, der Martin kommt da einfach durch. Ich meine, sorry, wenn du Super Mario Maker einmal auf sehr schwierig gespielt hast, dann ist das kein Problem mehr. Wir haben ein Bein verloren. Aber schau, er mag noch hüpfen. Schau mal, wir sind mittlerweile nur noch ein Kopf. Solange es funktioniert, sagen wir nicht nein. Aber ich glaube, ich komme da jetzt nicht rauf. Fuck! Lauf, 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 lauf. Der Ed-Dude ist echt ein Krieger. Schau mal, ohne Arm kämpft er sich einfach durch. Jetzt muss ich da die ganze hure Scheiß, hure Fuck, Scheiß Farbkanister umhauen. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Mehr brauchen wir nicht. Für das sind wir ja ein Zombie. Wir kommen auch noch so ins Ziel. Was ist das eigentlich für ein Dude, der da so einen Hitlergruß macht, ey? Geht's dir noch gut? Yes, schau, da ist der Ben. Haben wir es jetzt schon geschafft? Ist das Game schon gewesen? Logischerweise nicht. Also komm, machen wir noch ein Level. Run, Throw, Retry. Gut, das tönt doch schon mal ordentlich. Ich habe die grosse Vermutung, von da aus könnte ich eigentlich den Kopf schießen. Fliegkopf! Das ist ja mega langsam, der blöde Kopf. Ich habe gemeint, der rollt doch viel schneller durch ab. Weißt du, wie trümmelig das da wird werden? Alter, lauf, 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 lauf! Und der Checkpoint! Scheiße, ich bin hängen geblieben. Wenigstens ist das so richtige Läufermusik, wo man in Stimmung kommt. Muss ich jetzt hier tatsächlich meinen Kopf schmeißen? Also komm. Wir treffen direkt den Bullseye. Los! Ja. Yes! So, und jetzt kann ich mit dem Kopf in den Checkpoint rein und dann kann ich mich wieder zusammensetzen. Look! Nice! Wer ist eigentlich der Hans, den man hier auf der Seite sieht? Ist das der, der vorher der Hitlergruß gemacht hat? Boah, schau mal, da hat mega viele Hühnchen. Komm, die sprengen wir alle. Boom! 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 Am allerschwierigsten finde ich bis jetzt eigentlich die blöden Hammer. Die kannst du einfach nicht timen und nichts. Die rotierenden Huren Fuckmesser sind auch nicht einfach zu meistern. Vor allem, weil meistens musst du noch die schissige Kameraperspektive ändern während dem Rennen. Fuck! Du, jetzt komm, wir cheaten eine Runde. Yes! Fuck! Aber das wird gehen. So, komm, jetzt machen wir die ultimative Abkürzung. Komm, das triffst du einfach. Das muss funktionieren. Bitte triff die Fuckbahn. Yes! Nein! Es wäre so perfekt gewesen, wenn man diesen Teil hier einfach könnte überspringen könnte. Dann müsste ich mich nicht mit dem Shit hier abgeben. Fuck, jetzt bin ich langsamer, weil ich das Bein verloren habe, einen Arm verloren habe. Aber so ist es fast angenehmer zum Steuern irgendwie. Ich habe keine Beine mehr, ich habe keine Arme mehr, aber immerhin kann ich mich noch mit meinem lustigen Kopf hier vorwärts bewegen. Und wir sind nur noch ein Kopf gewesen. Aber man kommt ja auch so ins Ziel. Von dem her, wieso sollte ich das auch nicht ausnutzen? Oh fuck, ich muss wahrscheinlich da vorne den Kopf wieder schmeißen. Das heisst, ich habe ein Problem. Ja, so komme ich nie über. Fuck, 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 fuck. Fuck! Also das heisst, ich muss einigermaßen intakt dort runterkommen, sonst kann ich das Level nicht beenden. Und das schießt mich schon mal ehrlich gesagt ein bisschen an. Aber das macht's auch nicht einfacher, weil es ist fucking schwer, zum sich da angenehm durchnavigieren. Jetzt mal geh ab dieser fuck huere scheiß Piste drauf. Und wer ist das eigentlich mit einem scheiß Bad? Ist das der Hans oder was? Ja, schau, jetzt kann ich hier runtergumpen. Ups! Nice Abkürzung! Fuck! Der grosse Scheiß ist, ich muss am Ende mindestens eine Hand haben, damit ich den Kopf schmeißen kann. Und ich verliere immer alles. Ich habe noch eine Hand. Vielleicht kann ich den Kopf so schmeißen. Weiß zwar nicht, ob ich genug weit komme, aber ein Versuch ist es auf jeden Fall wert. Los! Yes. Ich glaube, ich habe es geschafft. Ich glaube, ich habe es geschafft. Ich glaube, ich habe es geschafft. Nächster Checkpoint. Yes! Dudes, der ist hart am Twerken. So, und jetzt schaffen wir die ganze Scheisse. Ich habe keinen Bock mehr. Das Level muss jetzt beendet werden. What the fuck? Jetzt müssen wir uns aus einer Kanone schießen. Logisch. Was für ein geiles Level. So, das war's für heute. Das nächste Mal machen wir bei Level 3 weiter und ich bin sau gespannt, was es noch für Aufgaben zum Lösen gibt für einen Ed. Das Zombie ist mir echt irgendwie schon ans Herz gewachsen. Vielleicht schaffen wir es ja gleich, den Ben die Drecksgöre irgendwie zu befreien. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Nein. Es geht im gleichen Stil weiter. Ja, es ist ausgeglichen und man könnte auch sagen, dass das 1-1 vielleicht gerechtfertigt ist. Aber gleich, das Goal wieder. Dem könnten wir auch einfach reindribbeln. Komm, Embolo. Jetzt bringen! Bringen, bringen, bringen. Yes!